So. Bescheuert, ey. Hallo! Ja. Ich dachte mir, das wäre mal was anderes. Das kann ich mit Samira aufnehmen. Willkommen zu einer neuen Folge auf meinem Kanal. Hallo. Kaum habe ich 10 Abonnenten, willst du mir übernehmen. Ich wusste schon immer. Ja, wir spielen so ein bisschen jetzt reingeworfen als erste Folge. Sound of Drop. Es ist ein Text-Adventure. Ja. Ein Horror-Text-Adventure. Ja, und wir haben halt immer mal wieder so die Auswahl, was wir wählen. Und es gibt wie viele Enden? Ich hatte geguckt, es gibt 31 Enden. 4 davon sind gut, der Rest sind alle schlecht. Vorhin lief nicht gut. Wir sind gestorben. Wir sind jetzt ein Jellyfish. Genau, wir spielen jetzt einfach zu dem Punkt sozusagen, bis wir dort sind. Und dann wollen wir was anderes ausprobieren. Also was passiert ist, unsere Freunde sind hier, um Geheimnisse des Aquariums zu lüften. Also beziehungsweise Ja. die Linke ist unsere Schulfreundin, die ist fasziniert von so Horrorgerüchten über das Aquarium Ja. und wollte der Sache nachgehen. Und jetzt sind wir hier halt. Genau, wir sind irgendwie verbunden mit dem Aquarium. Wir waren schon einmal vor 5 Jahren hier, unsere kleine Schwester ist dann irgendwie davongelaufen. Das würdet ihr jetzt gleich alles nochmal erfahren. Und ja, es ist nur auf Englisch, also es gibt keine deutsche Sprache dazu. Wir werden es euch jetzt auch nicht übersetzen. Wir werden es jetzt nicht übersetzen, wir werden es nicht vorlesen, wir sind faul. Das ist der Content, den ihr haben wollt. Kannst du den Fernseher vielleicht nicht mehr anhalten? Hast du nicht getroffen? Hast du noch nicht getroffen? Jetzt hast du ihn getroffen, danke. Ich kann ja vorlesen. Möchtest du das die ganze Zeit? Es war 4 Text bis dahin, ne? Können wir nicht überspringen? Ich will weit. Nein, dann Weiter. können wir... Beruhig dich, Hase. Beruhig dich. Hey Mario, look at those huge fangs. Ja, also für die Namenerklärung, wir sind Mayu, die Rechte. Himeno ist links, die Horror-liebende Gerüchte-Olle. Ich mag unsere Freunde nicht. Sie sind definitiv der Side-Character. Ich meine, sie sieht ja an. Und dann sieht sie uns an. Ja. Wir sind sowas von ein Side-Character. Wir haben zwar auch bunte Haare, aber trotzdem. Warte mal, kann ich das vielleicht hier auf Auto stellen, sodass der Text automatisch... Oh ja, beautiful. Ja, eine angenehme Lesegeschwindigkeit, muss ich sagen. Ja, auf jeden Fall schneller als Tim liest. Hallo? Was ich mit ihm gemacht habe, habe ich immer das letzte Wort mindestens nochmal 5-mal nachgelesen, weil er nicht fertig war. Weißt du, kaum mache ich eine Aufnahme mit dir zusammen, ja? An meinem Schreibtisch. Ja, Wer hat diesen Schreibtisch hierher gebracht? jetzt werden wir hier nicht so laut, ja? Ganz entspannt. Ja, unser Ziel ist an sich, Also, was heißt alle 31 Enden. Ja, zu schon. finden? Also verschiedene Enden auf jeden Fall. Also ich weiß gar nicht, was wohl eins der guten Enden ist, aber wir werden sehen. Ja. So, ich nehme mal an, Auto wird auch die ganze Zeit nur der normale Text sein, nicht wo wir Entscheidungen treffen, hoffe ich. Es sei denn, das trifft jetzt Entscheidung für uns einfach random. Das glaube ich nicht. Ich glaube, dass es nur automatisch liest. Und zur Not können wir es ja gleich ausstellen, aber noch kam keine Entscheidung, glaube ich. Die nächste Die Entscheidung war erst die, ob wir zurückgeht nee, oder ob nicht. wir es halten oder ob wir es nicht halten. Naja. Ich glaube, das war die erste Entscheidung, da sind wir noch nicht. Also. Das ist auch mal ein bisschen was anderes. Wir können Kotzen nehmen. Nee, ich würde erstmal da so wie wir es gemacht haben. Also wird es nochmal ein Jellyfish werden. Ja, aber
diesmal die andere Sache da auswählen. Wir werden sowas von wieder Ich meine, wir wollen ja. Das Dieser ist ja ein scheiß langes Jellyfish. Projekt durch die Dieser 31 scheiß Enden. Jellyfish wird uns wieder pieksen. Ja. Na und? Dann ist es halt so. Aber diesmal auf eine andere Art. Ich glaube auch nicht, dass bei Vielleicht jedem, was piekst er uns du- diesmal ins Bein und nicht an die Vermutlich Hand. gibt's auch gar nicht genug zum Aussehen, sondern vermutlich kommt es halt wirklich darauf an, was du mit was zusammen willst. Ich kann mir gut vorstellen, dass es keinen Unterschied dort gemacht hätte, was wir wählen. Dass wir so oder so wieder bei demselben Ende landen, was wir schon haben. Weil ich weiß nicht, ob 31... Also, das kann ich jetzt nicht sagen. Ich weiß nicht, wie viele Entscheidungen es insgesamt gibt. Wie viele Möglichkeiten es dann theoretisch an Kombinationen gibt. Ah ja, jetzt kriegen wir so unsere Flashbacks. Machen wir die Box ein bisschen leiser, weil ich nicht weiß, ob es sich übersteuert. Genau, das ist eine kleine Schwester gewesen. Sie hätte einen Hauptcharakter werden können. Aber sie ist nicht mehr da. Ja, irgendwie ist er ja schon noch ein Hauptcharakter in diesem Spiel. Du weißt, was ich... Nein, ich weiß nicht, was du meinst. Hase! Ende der Diskussion. Hase! Du Fisch. Sag mir, wenn es wieder spannend Aber ich muss schon sagen, Auto ist schon langsamer als ich lese, ne? Nicht unbedingt. Ihr könnt auch wieder selbst klicken. Also jetzt bin ich fertig mit Lesen. Ich bin jetzt fertig mit Lesen. Das Ding ist... Jetzt fertig. Jetzt! Jetzt! Mann! Machen wir das Auto wieder raus. Tim hasst es. Tim will nicht, dass ihr genug Zeit habt zum Lesen. Merkt euch das doch. Ja, ganz ehrlich, wenn ich nicht genug Zeit habe, ja, wenn Samira weiterklickt, dann kriegt ihr auch nicht genug Zeit. Das ist auch noch insane laut an sich, ne? Ja. Was? Also die Hintergrundgeräusche und so. Soll ja auch gruselig sein. Spürst du den Grusel? Und ich spiele den Grusel-Vibe. Solange keine Jumpscares kommen, ist auch alles super. Ich muss noch was sagen. Sonst fühlen sich deine Zuschauer nicht entertained. Aber was willst du sagen? Ich weiß nicht. Ich finde es so spannend, dass du nebenbei ein anderes Spiel auf dein Handy spielst. Mann, nur weil ich schon gelesen habe. Sei leise, ich beiß dich. Nee. Aber vielleicht soll man nicht zu viel sagen, damit sie sich hier so... Nein. Ja, Ich damit lese sie jetzt sich immer das so... letzte Wort von Wrist. Toll. Hu. Ich glaube, es ist kein Hu, es ist ein... Hu. Sam. Kannst du das bitte bei jedem Satz machen? So. It. Okay, also unsere Olle ist jetzt echt sauer und weint, keine Ahnung, weil wir weggerannt sind und sie First World Problems damit hat, weil sie ja der Main Character ist und wir nicht einfach aus ihrer Story wegrennen können. Weiß auch nicht, was ihr Scheißproblem ist. Es hat so ein bisschen so den Anfang und so den Vibe, dass sie vielleicht lesbisch ist, auf uns steht. Und jetzt sie halt hart getroffen hat, weil sie halt niemanden gesehen hat und wir einfach voll weggerannt sind. Ja klar, also so hat sie sich erschrocken und so, aber ich finde, dass sie weint und wie sie dann halt auch jetzt so ist, finde ich ja schon ein bisschen asozial. Oder? Was ich jetzt mal sagen? Ich meine, wir denken, wir haben noch unsere kleine... Sie hätte ja auch einfach mal... Also sie wird halt dann gleich wieder... Ist ja wieder gut, aber trotzdem, sie hätte ja... Es ist jetzt halt passiert, wir sind jetzt halt weggerannt, wir können es jetzt auch nicht mehr ändern. Ich mach mal hier einfach nebenbei so einen kleinen Quick-Save, ne? Für den Fall, dass es irgendwie abstürzt oder sonstiges.
Ah, da oben steht immer, wenn es completed ist, okay. Schatz, Furchtzeiten. Harry hat das auch schon so ein Vibe, als wenn wir irgendwie. Als wenn sie. Also sie will uns ja schon helfen, aber ich verstehe halt nicht, warum sie dann gleich so weint, weil wir halt vor ihr weggerannt sind. Wir denken halt, wir haben irgendjemanden gesehen, so. Sie muss ja nicht so gleich anfangen zu heulen. Ist ja nicht so, dass wir geschrieben haben, du bist hässlich, ich gehe jetzt. Und sind dann weggerannt. Ja, nee, aber man weiß ja nicht. Vielleicht ist es ja, wenn Du bist hässlich, ich gehe. Hallo. Ich würde auch weinen, wenn du einfach wegrennst. Ja, Wie so ein kleines Baby würde ich mich hinhocken. erstens komme ich nicht weit. Das ist eine andere Sache. Zu weit. Ja, sie ist auch nicht so weit gekommen. Ich meine, ne, Himeno hat uns ja hier... Ja, sie hat doch auch gesagt, wir eingeholt. sind körperlich nicht gerade die fittesten, okay? Okay. Wir sind klein und dünn und haben keine Ausdauer, was weiß ich. Also ich verstehe auch gar nicht, was sie sich beschwert. Ja gut, ihre Schwester ist weg, so, ne? Aber ey, also unsere Eltern kaufen uns dann dafür alles. Ja, aber das wollen wir halt nicht. Das kann ich verstehen. Jetzt. Ja, das müsste jetzt gleich kommen noch. Wir kriegen gleich noch ein tolles Flashback. Erstmal rasten wir noch aus. Ja, wir rasten noch aus, aber wir kriegen dann noch ein Flashback. Genau, weil wir irgendwas verloren haben, was wir eigentlich gar nicht bei uns hatten. Irgendwie, oder irgendwie doch. Nein, wir hatten es nicht bei uns. Es ist Hatten nicht es nicht bei unseres. uns. Okay. Das ist das von unserer Schwester. Deswegen rasten wir aus, weil sie behauptet, es wäre unseres. Und wir sagen, Ah, ja, es ist stimmt, nicht ja. unseres. Und sie sagt, aber es muss dein sein, das ist verloren. Und wir sagen, sie lügt. Und sie sagt, wir lügen und keine Ahnung. Na, rennen wir weg. Alter, wie sie sich darüber... Ich habe es so schön für dich aufgehoben. Wieso machst du das? Ja, bitte, heb's Natürlich halt ist sie nochmal auf. wütend. Heb's halt nochmal auf. Richtig. Ganz Wenn ich ehrlich. verstehe, weißt du, sie bückt sich freiwillig für sie. Und dann ist sie so undankbar. Und hier, ne? Und jetzt schimpfen wir sie als Lügner. Sie ist auch eine Lügnerin, das ist nicht unsers. Sie soll aufhören zu sagen, es wäre unsers. Es geht ja gar nicht mehr darum, es geht darum, dass sie nicht eingesteht, also dass wir ihr vehement sagen, dass es nicht ist und sie dann behauptet, wir wären die Lügnerin. Also wir sind halt einfach crazy, weil wir unsere Schwester gesehen haben und definitiv denken, es ist. Es ist vielleicht auch so, wir wissen es noch nicht genau. Es ist ja definitiv, sie hat ja die Erinnerung. Es kann ja auch definitiv sein- der von ihrer Schwester. Ja, es ist auf jeden Fall die Erinnerung ihrer Schwester, aber wir wissen ja nicht. Ich meine, das hat schon, ich meine, wir waren recht jung. Wir sind jetzt in der Mittelschule. Sind wir in der Mittelschule? Nee. Wieso kann ich das nicht überspringen? Ich glaube, wir sind, ich weiß gar nicht, so 7., 8. Technik gewesen. Ja, Mama. Weiß ich jetzt gar nicht. Und es ist vor 5 Jahren passiert. Ist klar, dass wir da so ein bisschen Traumata ne, zu haben. Trauma? Was ist die Ja, Mehrzahl aber- von Trauma? Traumatas? Traumati? Traumati? Traumati. Traumata, sorry. Traumata, so. Irgendjemand ist noch ein Challenge. Ja, irgendjemand ist jetzt auch Not a Brave vom Keyboard. For the two of you, justice once. Ja, dann haben wir auf jeden Fall unser Flashback. Ja, unser geiler Flashback. Ja. Wenn ihr genug Zeit haben wollt zum Lesen, kauft es euch selber. Ah, alles klar. Für Profi. Ja, wir erzählen ja einfach wieder so nebenbei, was so ein bisschen passiert. Wir wollen jetzt erstmal wieder, wie gesagt, zu der Stelle spielen, wo wir waren. Weil wir hatten dann noch eine Entscheidung getroffen und daraufhin sind wir gestorben. Lief nicht. Und Das dann waren wir ein Jellyfish, meiner Meinung nach zumindest. Ja. Und wir wollen halt das davor die Entscheidung einfach einmal ändern, wobei ich der Meinung bin, dass genau dasselbe wieder passiert. Vielleicht nur ein bisschen abgeändert. Ich kann mir vorstellen, dass es dasselbe Ende ist, aber das werden wir jetzt herausfinden. Ja, und sie ist jetzt bockig und zickig,
weil sie eigentlich dieses mit dem Jellyfish haben wollte. Achso, ja, sie wollte das haben, was ihre Schwester hat. Die Schwester wollte nicht tauschen. Und ja, und jetzt rennt sie halt weg. Und unsere Mutter denkt halt, ja, das Aquarium ist nicht so groß und so. Und wir rennen halt auch nicht gleich hinterher. Und dann gehen wir halt später hinterher und dann ist sie halt einfach weg, vom Erdboden verschluckt. Meine Vermutung, irgendein Freak hat sie eingesammelt und sie ist jetzt tot. Oder Fischfutter geworden. Man weiß ja nicht. User left your channel. Das fand Person X auch nicht so geil. Das Level läuft überhaupt nicht. Ja. So. So, ich mache mal hier nochmal einen Quick Save. Na. So, jetzt sind wir nämlich gleich bei unserer ersten Entscheidung. Also vorher wieder noch eine kleine Entscheidung, aber sagen wir mal, hier beginnt der spaßige Teil. Dieses Geräusch von dieser hässlichen Fliege, ne? Ich könnte schon wieder ausrasten. Das ist so Ganz ich hasse entspannt. Insekten. Die Fliege so, ich hasse dich ja. Delicious. Natürlich, was denkst du denn? Ist so ein bisschen so das Gegenstück zu Dry-Aged Beef, ne? Also der Fisch ist einfach nur tot. Ist, Dry so ein Aged Stück Fleisch bedeutet- ist auch tot. Nein, Dry Aged bedeutet, dass es ja mit Absicht für viel länger gelagert wird. Also halt, lässt es reifen und lässt es von den guten Schimmelpilzen befallen. Das ist bestimmt auch gut. Guck mal, das ist grün. Grün ist immer gut. Also es hat keine Schimmelpilze, er liegt da einfach nur und ist tot. So. Wir denken ja, dass wir es ertragen werden. Oder dass wir es nicht ertragen können, dort weiterzugehen. Wir haben uns jetzt mal dafür entschieden, weil sie mir Das ist- ungern kotzen wollte, Ja. dass wir es ertragen. Und deswegen machen wir dasselbe nochmal. Ich finde cool, wenn wir noch eine Entscheidung hätten, so ob wir wegrennen und sauer sind oder ob wir nicht wegrennen und sauer sind. Oder so, das fände ich noch cool, aber naja. Ja, wir haben ja erstmal ein Ende gesehen, so. Nee, Das kann war doch nicht alles scheiße. passieren. Ich wollte kein Jellyfish werden. Ich wollte auch nicht von einem getötet werden. Tja, Jellyfish sind toll. Ja, sind sie auch. Sie lässt sich auch von einem stechen. Sie ist so dumm. was kann sie denn dafür, wenn da auf einmal alle Tanks kaputt gehen? Sie soll nicht sich so dumm anstellen. Ja, und jetzt laufen wir da lang und sind total begeistert davon. Ja. Ich verstehe nicht, warum wir nicht einfach wieder zurücklaufen. Ich meine, ich wäre da nicht weitergelaufen, wenn ich sie wäre. Ich meine, ja gut, sie hatte keinen Bock, wieder in die Arme von Dings zu laufen, aber ist das wirklich schlimmer als das? Definitiv nicht. Also vor der nächsten Entscheidung noch einmal speichern. Nee, dann vernehmen wir aber den Punkt, wo wir sagen, okay, wir gehen Ja, stimmt, okay, hast recht. nicht so, deswegen. Ja, falls euch die Fische nicht schon gefallen haben, gefällt euch das jetzt bestimmt auch. Delicious. Ich meine, wer tritt nicht gerne gegen einen Menschenkopf? Ich meine, mach ich jeden Sonntag. Früher wurde damit Fußball gespielt, ich weiß ja nicht, was das heißt. Also, ich vermute, das ist eine Lüge, aber okay. Lasst euch von dem nichts
einreden, er labert mir Scheiß. Ja, das tue ich immer. Also ich verstehe, dass sie dann weg wollte davon. Er hat auch keinen Bock gehabt auf ein Gesicht, ein menschliches. Verstehe ich nicht. Ich kann mir gut vorstellen, dass es das Gesicht ihrer Schwester war. Maybe. Maybe not. Kann ich mir vorstellen. Oder ihre Wir werden Freundin. schon irgendwann herausfinden. Vielleicht haben wir auch gar keine Freunde. Vielleicht ist es eine gespaltene Persönlichkeit. Hm. Vielleicht sind wir selber auch die kleine Schwester. Mit einer gespaltenen Persönlichkeit und so. Auf jeden Fall viele verrückte Theorien. Oh yeah, so viel Text mit coolen Jellyfish. Also ich mag Aquarien, Leute. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Aquarien sind awesome. Aber so, wenn es so in ein Aquarium so eine Area hätte, nur mit Quallenfischen, ja, so mit verschiedenen Lichter und so, fände ich schon geil. Ich würde einziehen. Du bist ja direkt einziehen. Ja, stell mal vor, du hast so dein Bett. Der Center, das ist jetzt weg und das ist irgendwo da und in der Mitte steht da ein Bett. Und um dich rum abends schwimmen deine Jellyfish in verschiedenen angeleuchteten. Das ist geil. Doch, Schon cool. Dafür würdest du ausziehen? dafür würde ich aussehen. Für Jellyfish immer. Alles klar, ich suche da einen neuen Zimmergenossen. Ich mag halt Quallen, okay, ich finde die cool. Ich weiß, sie werden uns alle überleben und sie sind fucking tödlich. Also nicht alle, aber So. trotzdem. Hier hatten wir uns dafür, also wir waren uns relativ unsicher. Also ich Samira wollte weggehen, ich Ja. wollte weitergehen. Wir haben mit Stier, Stein, Papier entschieden Und und deshalb gehen wir nochmal weiter. weil das so eine gute Idee ist. So, klar. Willst du dich nicht da umschauen? Ich meine, Gerüchte über vermisste Personen, gruselige Gestalten, sah so einen komischen Gang voller gebrochenen Sachen, tote Fische, ein Menschenkopf. Klar will man sich hier umsehen, wenn du jetzt hier so ein bisschen Entspannung hast. Total. Ich spüre die Entspannung förmlich. So. So, wir müssen gleich zu dem Punkt kommen. Ja, ich finde auch, sie sollte sich an die guten Erinnerungen erinnern. Die sind wichtig. Ja. Ich frage mich, wir haben ja mit dem Typen ganz am Anfang gesprochen Ja. und ich hatte ja, ich glaube 3-mal konnte ich mich entscheiden. Und er hatte irgendwie noch ein Gerücht erwähnt, was unsere Freundin nicht erwähnt hatte, von wegen immer wenn eine Person irgendwie vermisst gemeldet wird, dass irgendwie eine Qualle mehr wird. Das würde die Ach, Theorie belegen, deswegen dass war- wir dann, Ja, dass also er sich der unser Qualle Ende waren. war halt so, wir wurden halt von der Qualle gestochen, das war anscheinend eine giftige oder noch mehrmals und dann sind wir gestorben. Und dann haben wir irgendein familiäres Gesicht von uns gesehen, aber verschwommen, es war die pinkhaarige. naja, unsere Freundin. Und die hat halt irgendwas gesagt und so. Und wir waren halt einfach nur da und es sah halt so aus, als wenn sie uns begutachten würde, also als wenn wir eine Qualle wären. Ja. Also scheinen wir dann zu einer Qualle geworden zu sein, so wie sein Gerücht halt gesagt hat. Also deswegen sage ich immer, wir waren eine Qualle. Wir haben bestimmt eine schöne Qualle. Genau, jetzt passiert das. Ja, jetzt geht alles kaputt. Wenn man wieder randalieren muss, ey. Immer. Muss ja auch ein
Guck mal, das ist nicht artengerechte Haltung dort gewesen, ja? Und Ich sie muss alle sie. kaputt machen. Ja, natürlich. Also wir machen Freedom. sie nicht kaputt, aber sie gehen plötzlich kaputt. Ich weiß nicht warum, weshalb, vielleicht macht unsere gespaltene Persönlichkeit es kaputt, keine Ahnung. Läuft auf jeden Fall nicht bei uns. Genau, jetzt stehen wir wieder hier. Und sind begeistert davon. So. So, beim letzten Mal haben wir uns jetzt gedacht, ja komm, straight einfach durch, mehr was soll's zu tun. Anstatt nur rumzustehen. Weil wieder meiner Meinung nach, wenn wir da stehen bleiben, kommen die Quallen uns ja auch nur näher. Also meiner Meinung nach würde ich einfach auf diese Anhöhung hinter mir steigen, aber anscheinend ist das eine zu schwierige Entscheidung. Ja. Diesmal bleiben wir einfach stehen und sterben. Beim letzten Mal sind wir ausgerutscht nochmal, ne, gestochen und so. So. Das ist ja nicht seit Getting Dirt. Das sind sie schon, Mädel. Okay. Sie ist nervös. Ich sag nur, sie kommen immer näher. Okay. Okay. Oh fuck. Dieses blaue Ding da, das sieht nicht gesund aus. If I die of jellyfish poison, rocked by waves of venom. Okay. Okay. Hm. Unser Boy, den wir am Anfang getroffen haben. Ich verstehe auch nicht, was sie hat, von wegen er hat irgendwie, ne? Er sieht gar nicht unbedingt älter auf. Er sieht nicht aus, als wenn er so viel älter wäre als wir, aber gut, anscheinend ist er es. Wir hätten also einfach warten sollen. Mhm. Weil der hat uns seine Schuhe. Mhm. Voll nett von ihm. Ich hätte gedacht, er kommt jetzt und da ist nichts. Ob man es vergewaltigt. Was weißt du denn, was er vorhat mit uns? Vielleicht rettet er uns nur, um uns zu töten. Vielleicht ist wegen ihm da dieser Kopf gewesen. Vielleicht sind wir auch glücklich. Das ist so das Ende unserer Tage mit ihm. Und er fällt's hin. Warte, wir sind durch die Feuertür zurückgegangen. Ich glaube durch eine weitere. Hier sind wir.
das ein gutes Ende? Oder ein Zwischenspeicher. Ich weiß es nicht. In wem erleben wir? So eine Art Zwischenspeicher, okay. Scheiße. Wieso grinsen wir jetzt beide so? So, ihr habt eine Vermutung. Ja, das ist eine tolle Auswahl, aber Hä? meine Vermutung ist, die Blauen sind immer die Gesprächetechnik, die vermutlich zu der Story, die wir erfahren, danach führen. Weil die lebenswichtigen Entscheidungen sind dann immer rot, so wie wir sie vorhin gesehen haben. Aber was ist jetzt hier der Unterschied? Weiß ich nicht, in die goldene Mitte. Okay. Ah, okay. Ah, Hm. Hey, wake up. du wurdest angestupst. Ja. Hm. Ich bin mir irgendwie immer noch nicht sicher, dass wir ihm vertrauen können. Vielleicht war er das auch alles. Jetzt sind wir in keiner Parallelwelt. Was will er jetzt?
Also ihr geht immer, nein, Junge. So, und jetzt haben wir wieder eine falsche Entscheidung treffen, sterben wir vermutlich. Face and profile make me feel very reserved. Okay, also please, Yashi-san. Oder please wait, Aigo. Also ich will nicht gehen. Also willst du das obere? Ja. Okay. Ich weiß nicht, ob er wählen wieder will. Nicht vergewaltigt er jetzt unsere Freunde. Na toll. Okay, wir hören Kenji, wie er schreit. Oh oh. Okay, wenn sie jetzt fragt, ich würde gern zum Schrein rennen, danke. Wenn unser Freund stirbt, dann sterben wir. Okay, wir sind automatisch im ne? Was ist passiert? Ja. Wurde er gerade zersplashed? Okay. Aber er ist tot, wir nicht. Anscheinend. Na toll, ich fand ihn nett. Waren wir's? Ich glaube, wir rasten aus. Wir sind auf jeden Fall einen neuen Look jetzt hier. Ein bisschen rot eingefärbt. Ist nicht schlecht. Okay. Oh oh. Sind wir jetzt das Slash? Ich glaube, jetzt sind wir zerslashed. Ja. Hä, wie? Hm. War noch nicht in einem Tank.
Ja, gut. Wir können ja den Tree, sag ich mal, jetzt nochmal weitergehen selber dann. sagen, wir gehen da lang. Genau. Oh, das war sehr da. Na toll. Badass. Wir sind wieder an Jellyfish bestimmt. Du, das reicht aber auf jeden Fall für die erste Folge. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zusehen. Jetzt auch nochmal Tschüss sagen. Tschüss. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich glaube wieder bei der Stelle dann Wir können direkt, wo wir uns entscheiden, dann selber zu gehen. Ja. Und falls das auch eine Todesursache ist, dann sehen wir uns bei einem Cut dann einfach dann wieder. So würde ich die Folgen dann gestalten, sodass man da dann was Neues sieht. Bis dahin, tschüss.